Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind auf dem Weg zu einem Bosskampf, und zwar dort, wo Mattis Hof steht, müssen wir einmal alles komplett abwärts. Ist halt schwierig zu erklären jedes Mal mit dieser Karte, aber wir sollten das schon irgendwie miteinander anbringen. So, ich mache mich in dem Fall mal direkt geschwind auf den Weg. Oh nein, den haben wir ja versucht, da bin ich jetzt tausendmal schon gescheitert in der letzten Folge. Den versuchen wir ein anderes Mal. Wir müssen nämlich einmal wieder da aufwärts. Den Weg kennen wir ja langsam auswendig und dann wieder alles abwärts. Aber wo wir durch müssen, das sehen wir ja jetzt, sobald ich das erledigt habe. So, pupsende Kopf. Wir befinden uns jetzt wieder in der Pilzöde, aber wir müssen da jetzt gerade direkt einmal abwärts, wenn ich mich nicht täusche. Lieber nochmal schnell auf die Karte güchseln. Jawohl! Das kommt gut soweit. Voilà, einmal da, jawohl. So, noch schön unsere Seelen auffüllen und los geht's. Nein, da ist ein Weg noch versperrt, hä? Okay, das ist noch gut zu wissen, das muss ich mir merken. Da kommen wir in dem Fall nicht durch. Wie ist denn das möglich? Wenn wir da nicht durch können, heisst das, wir müssen einmal komplett alles rundherum. Ach komm, verarsch dich jemand anders. Oh Mann, okidok. Also in dem Fall müssen wir uns komplett noch einmal rundherum schlagen. Das hätte ich natürlich jetzt nicht erwartet, aber ich hoffe, wir bringen das genug schnell an. Und wir müssen unbedingt darauf achten, dass ich dann dort den Weg noch freischaufle, damit wir nicht müssen einmal komplett alles rundherum laufen. Das ist natürlich ziemlich mühsam. Aber stört mich auch nicht. Dafür können wir unterwegs vielleicht Portale sammeln und entdecken vielleicht doch noch etwas, wo uns weiterhilft. Nein! Die Gaswolke ist so weit raufgekommen, oh mein Gott. Das hätte ich jetzt nicht erwartet. Ja, dann müssen wir einmal da durch. Einmal das komplett rauf. Da unten liegt natürlich auch noch irgendetwas, was wir noch nicht erforscht haben, wo ich halt nicht weiss, ob wir das jetzt mit unserer neuen Fähigkeit anbringen. Das könnte ich natürlich noch ganz kurz schnell nachschauen. Oh Mann! Nein! Also so dumme Fails passieren wirklich nur mir. Es könnte gut möglich sein, dass wir das mit unseren neuen Fähigkeiten. Nein. Doch. Okay. Ich habe gesehen, wie wir müssen da rumhüpfen. Nein! Das war saumässig knapp gewesen. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, das dunkelt mich jetzt noch ein bisschen schwierig. Da warten wir auch darauf, dass wir noch ein paar neue Fähigkeiten bekommen. Weil für so einen Noob-Spieler wie mich ist das schon wichtig, dass ich da irgendwie noch ein paar Extras habe. Sonst wird das einfach eins schwierig für mich. So. Genau, weil den Weg haben wir ja freigeschaltet, Gott sei Dank. Sonst hätten wir da noch weiter rundherum müssen. Wenn wir da noch einmal drum raufgehen. Kann sich auch nur noch um Stunden handeln, bis wir dort ankommen. Genau da haben wir gegen die Riesenpilze gekämpft. Oh, da hat sich gerade wieder einer von denen. Jetzt haut er da wieder mit seinem Kopf umeinander. Nur noch schnell eine Seele nachfüllen. Können wir dann uns noch ein bisschen aufwärmen und trainieren für den Kampf, der uns bevorsteht. Nice! Und dann haben wir gerade noch eine gute Portion an Taler bekommen. 45, nicht schlecht. So, wo befinden wir uns denn jetzt? Genau, da müssen wir jetzt einfach. Ich Nudeln muss einfach gumpen. Wieso gumpe ich nicht? Ich bin einfach zu faul zum Gumpen und will lieber nur einen Knopf drücken. Und so passieren halt Fails. So. Ah, da sind wieder die gumpenden komischen Pilzli. Gehst du noch da oben durch? Unten, okay. Der geht. Oh Mann, ich hab gemeint, du gehst unten durch. So, ne? Wir noch schnell das Leben auffüllen. Und schnell schauen, genau. Da haben wir ja auch einen Weg, aber der ist auch noch komplett versperrt. Den können wir auch nicht aufbrechen irgendwie. So, dann da alles einmal abwärts. Schnell machen, da haben sie wieder so Sprengfallen. Ne? Nein, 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 nein! Ach! Hätte ich mich lieber treffen lassen von dem dummen Ding. So. Auf was ich muss wirklich achten, ist, dass wir wenigstens mit vollem Leben und einigermaßen ein paar Seelen würden dort ankommen. Bin ich da falsch gelaufen? Ich bin falsch gelaufen. Oh Mann, völlig unnötig wieder. Ich muss mehr auf die Karte schauen, dass ich mich da nicht so verlaufen tue. So. In dem Fall einmal da durch. Nicht rechts, sondern links. Hei, hei, hei. Oh, Mathe, Mathe, Mathe. So, da haben wir ja gar nichts. Da haben wir ja mal den anderen noch getroffen. Ich muss ganz ehrlich sagen, wir hätten uns einfach von Anfang an den Boss stellen. Das einzige Problem, das wir da dran haben, wie ihr jetzt auch merkt, das wird ein mega langer Weg, wenn wir sterben. Komm jetzt, was ist los? So. Nein! Mann! Das war noch dümmer gewesen. Aber irgendwie hat es mein Hieb nach unten nicht wollen annehmen. Hoffe ich, dass wir mal noch ein paar Gegner finden, um unser Leben wieder auffüllen. Jetzt muss ich gerade mal schauen, weil ich glaube, wir gehen zuerst einmal uns den Weg freischalten, dass wir näher wären an dem Platz da. Gut, der Gegner, eigentlich müsste ich schon fast gegen den Gegner kämpfen, um unser Leben wieder ein bisschen auffüllen, auch wenn es eine heikle Situation gegen den ist. Nice, es hat gut funktioniert. Explodiert dann einmal, jawohl. Dann warten wir noch mal ganz kurz, aber so kann ich wenigstens noch mal zwei Leben auffüllen. So. Genau, jetzt hier einmal abwärts und jetzt schauen wir, dass wir ganz kurz den Hebel betätigen von ganz am Anfang, wo uns gefehlt hat. So, da können wir gut nochmal Seelen auffüllen, wenn ich nicht komplett in rechargen würde. Bitte schaut weg, wenn ich so Fails mache. Ihr seht das nicht, ich sehe das nicht. Sondern es ist gar nichts passiert. So. Ja. Jetzt müssten wir einmal da durch. Das ist jetzt wirklich auch wieder komische Lappalie gewesen. So. Genau, jetzt gehen wir schauen, dass wir da schnell den Weg freischalten, damit ich es nachher einigermaßen leichter habe. Oh Mann, das wird mühsam. So, haben wir aber gut hinbekommen. Wo sind wir denn jetzt? Bin ich richtig? Nein, das ist gar nichts. Ah, da haben wir wenigstens noch zwei Pilze, die wir da können auseinander jetzt wieder ein paar Täler sammeln. Nice. Was ist da? Oi! Okay. So geht's natürlich auch. So geht's natürlich auch. Dann habe ich mir den Weg erspart. Genau, und da haben wir ja die Blockade, die wir vorher hatten. Ich wäre nämlich ziemlich froh, wenn die weg wäre, wenn wir würden sterben gegen den Boss. Dass die umgelegt ist, weil sonst müssen wir uns den ganzen Weg jedes Mal drum herum machen. Und das wäre halt schon ziemlich mühsam, weil wenn ich dann mit unserer Seele stirb, verlieren wir alles und auf das habe ich gar keine Lust. So. Dann machen wir uns jetzt auf den Weg weiter runter. Ah, da hätten wir natürlich noch einen Weg, wo wir noch nicht durchgekommen sind. Oder sind wir da schon durchgegangen? Bin ich mir jetzt sogar ein bisschen unsicher. Oh. Nein, da sind wir sicher noch nicht durchgegangen. Komm, schauen wir uns mal den Weg noch ganz kurz an, wenn wir schon da sind. Ah, da kommen wir gar nicht rauf. Alles klar, da kommen wir gar noch nicht rauf. Dann würde ich sagen, machen wir. Nein, Gott, da! So, noch mal ein bisschen Seelen auffüllen. Oh Mann, in dem Zustand, wenn ich gerade momentan spiele, gegen die zu kämpfen, wird wirklich eine richtige Herausforderung. So, dann sind wir wieder in dem komischen Gebiet drin, genau, mit den. Nice, okay. Ah, da haben wir gerade nochmal einen, den ich übersehen. Oh Mann, ich denke, kommst weniger weit. Oh, gut, Gott sei Dank. Den haben wir ja da umgelegt, den Hebel. Da vorne sollte sich dann der Weg abwärts befinden. Jawohl! Wir sind schon näher dran. Nach einer halben Ewigkeit haben wir es geschafft, dort zu gelangen, wo ich gerne hin würde. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, die Wege sind mir ein bisschen zu heikel. Ich benutze lieber den hier. Da sollten wir nämlich gut runterkommen. Jawohl. Viel leichter als die anderen Wege dort. He? Ja, einiges leichter. Einiges leichter. So, und dann hätten wir sonst noch einen Hügel voller Taler zum Einsammeln. Das könnte ich natürlich ganz kurz noch machen. Oh. Komm weg mit dir. Dumme Nudeln. Die Löli wieder. Und da unten würde eigentlich der Bosskampf auf uns warten. Wir haben jetzt genau ein Leben zu wenig. Es ist halt die Frage, ob ich mich noch mal ganz kurz schnell ein paar Münsterli stelle, damit wir da bessere Chancen haben. Und wenigstens dem da. Genau, so. Können wir nämlich nochmal ein Leben anfüllen und haben im Großen und Ganzen wirklich freie Bahn. Ich könnte ja mal versuchen, dem noch eins auf den Keks zu hauen, aber kein Leben verlieren, kein Leben verlieren! Ah, Gott sei Dank. Nice. Oh, jetzt habe ich gerade wirklich angefangen zu zittern, meine Beine verkrampfen und alles drum und dran. Aber ich würde sagen, wir sind ready, um uns dem Kampf zu stellen. Das sieht schon richtig episch aus da. Was erwartet uns echt? Herausfordern, okay. Ah, wir dürfen da gehen, wir können da nachher weiter durch. Aber für das müssen wir zuerst die drei besiegt haben. Oder einen, oder vier, oder Hoi zusammen! Sali, wie sie dir Kopf nicken da. Olelele, olele. So, sind wir parat? Ich muss schon meine Hände putzen. Ich bin so richtig schwitzig unterwegs, weil ich schon richtig angespannt bin. Ob wir das anbekommen? Ich würde sagen, let's go! Was passiert jetzt um Mantisfürster? Okay. Okay. What the fuck? Ich habe keine Ahnung, was der uns für Fähigkeiten macht. Nice, so wenigstens. Okay. Komm jetzt, ah! Gut, okay, langsam habe ich gecheckt, was du für Fähigkeiten machst. Das kommt gut. Come on! Bis jetzt heben wir uns nicht schlecht, denke ich mal, hoffe ich mal. Oh, das war knapp gewesen. Nochmal zwei Treffer. Nein! Das ist dumm gewesen, das ist dumm gewesen! Nein! Ich kann gar nichts mehr können machen. Oh Mann, der Kampf, der wird einfach eins zu viel. Oh Mann, der Kampf wird sowas von eins zu viel. Und ratet mal, was wir jetzt mitmachen. Wir müssen den ganzen Weg nochmal gegen oben. Ich kann es nicht glauben. Und ich bin mir wirklich immer noch unsicher, ob wir uns gegen die schon stellen sollen. Gut, es ist gut machbar. Ich habe jetzt einfach viel Fails gebracht, weil ich einfach keine Ahnung habe, was der für Fähigkeiten raushaut. Das ist halt vielleicht noch der kleine Punkt nebenbei. Und ganz gegen den Schluss muss ich jetzt sagen, das hat er ja wirklich bösartig ausgeteilt. Da hat er wirklich 3 Treffer aufs Mal können gelandet, ohne dass ich da mich auch können wehren konnte. Ich muss mir da. Aber wenigstens weiss ich jetzt, was er so für Fähigkeiten hat. Ich würde sagen, wir machen uns direkt wieder auf den Weg abwärts und versuchen es auf erneut. Wenn halt der Weg auch jetzt anschiessen, wenn wir halt jetzt mehrere Versuche würden brauchen, was ich schwer davon ausgehe, dann müssen wir das schreiben, dann kann ich auch schauen, dass ich den Weg immer verschnellert abgehe, also wirklich verschnellert tun. Dann kann ich nämlich auch ein bisschen mehr meine Klappe heben, meine Stimme schonen, was auch immer. Und mache was auch einfach alles auf Geschwindigkeit setze, dass ich dann einfach schneller. Dass das also irgendwie so nicht so lange dauert, da jedes Mal wieder runterlaufen und jedes Mal auch wieder den gleichen Weg mit antun, wie ich das jetzt schon muss. So, jetzt haben wir Gott sei Dank den Weg da freigeschaltet. Das Einzige, was ich natürlich auch versuchen könnte, was mir aufgefallen ist, ich habe keine Zeit, um meine Leben aufzufüllen, dass ich halt mehr meine Schüsse auch versuche zu verwenden. Nice. Gut, so funktioniert das noch ziemlich gut. Jetzt sind wir so schnell dort, habe ich das Gefühl. Genau, jawohl. Und da abwärts, abwärts, abwärts. Okidok. Ah. So. Versuchen wir schnell einmal durchschleichen. Ich wollte jetzt nicht großartig versuchen, gegen die zu kämpfen, weil die sind ziemlich schwierig zu besiegen. Nein, komm noch weiterführen. Nein. Gut. Nein, jetzt bin ich zu weit gegangen, hä? Gut, wir könnten ja auch eigentlich hier unten durch. Was soll's, was soll's. Dann können wir noch ein bisschen mehr erkunden. Gut, da haben wir eigentlich soweit alles erkundet. Das Einzige, was ich noch machen könnte, ist auf das Bänkchen dort absitzen und dann eigentlich von dort aus rundherum laufen. Dann müssten wir uns nicht den ganzen Weg jedes Mal rundherum antun. Das wäre natürlich eine Möglichkeit, aber ich würde sagen, wir stellen uns jetzt im Kampf. Ich gehe davon aus, dass wir es jetzt anbringen und jetzt schaffen. Scheibenkleister drauf. Und was sind wir jetzt? Ah, genau, okay. Dann schleichen wir uns einfach schnellstmöglich jetzt da durch. Einmal abwärts und ab in Fight. Ja. Da kommen wir nämlich ziemlich gut vorwärts. Ah, unsere Seele ist sogar da, nicht dort unten. So muss ich sagen, hey, weisst du was, Junge, bleib lieber dort oben. Versuch gar nicht erst runterzukommen. Aber wir stellen uns jetzt im Kampf nochmal. Ich lasse mir das jetzt nicht entnehmen. Wir werden obsiegen. Sola! Auf ein Neues. Wie sie ihre Hals bewegen, ich finde das immer noch so. Ja, okay. Also. Puh, schön gemütlich anhückeln. Los geht's. Auf ein Neues. Mantis Fürsten! Ich hoffe wirklich, dass wir da nicht gerade alle drei aufs Mal besiegen müssen. Was mir halt auffallen ist, die mögen noch ziemlich gut einstecken. Ah, genau, der Charge, den darf ich nicht vergessen. Mein Gott, jetzt ist es noch schwieriger als vorher, habe ich irgendwie das Gefühl. So, ich muss irgendeinen Moment finden, um unser Leben anzufüllen. Gut. Wenigstens nochmal drei. Okay. Oepa! Um das mal schaffen wir's. Der macht mir immer am meisten Sorgen, wenn er den losschießt. Was ist jetzt? Oh Mann! Nein, jetzt macht das Gleiche wieder! Vergiss den Fisch. Das Spiel lasse ich mir nicht nochmal ein. Wir können das Leben nochmal nachfüllen. Nein, okay. Okay, jetzt, ich habe das Gefühl, er wird immer schneller, oder? Meine ich das nur? Wie treffe ich ihn aber? Ah, was willst du eigentlich? Nein! Dann schaffe ich es noch, das Leben anfüllen und dann so etwas. Okay. Wir haben nicht mal genug Seelen momentan, um unser Leben anzufüllen. Okay, das Beste ist immer auf der Gegenseite dann stehen. Okay. Okay. Komm jetzt! Stirb doch einfach, nein! Oh Mann! Ich bin am Verzweifeln, merkt man's. Ich bin so gottsjämmerlich am Verzweifeln. Wir schaffen es nicht einmal gegen den Ersten. Das Einzige, was mir natürlich völlig bleibt, ist irgendwie sonst der Seele irgendetwas noch zu ersetzen. Wie zum Beispiel Baldurs Panzer. Beschützen Träger vom Fokussieren von Seelen mit einem harten Panzer. Ja, wir könnten eigentlich wirklich den da schnell momentan durch den da ersetzen. Von das würden wir weniger, also könnten wir uns heilen und er könnte uns in dieser Zeit keinen Schaden machen. Also wir hätten sicher mal eine Chance, nochmal 2, 3 Leben aufzufüllen, ohne dass wir da grossartig auf den Keks bekommen. Ach, in dem Fall auf ein neues, der ganze Weg schon wieder. Also wenn jemand von euch Hollow Knight kennt und weiss, dass ich jetzt gerade völlig etwas Falsches mache oder den falschen Weg nehme und mir lieber etwas anderes noch zuerst müsste erledigen, dann wäre ich doch froh, wenn ihr es mir in die Kommentare reinschreibt, weil ich habe das Gefühl, das könnte sich jetzt noch um ein paar hundert Folgen allein drehen, bis ich den mal besiegt habe. Hola. Ja, einfach abwärts, ja. So, die Seelen sollten wir nämlich auch gut so nachfüllen können. Dann gehen wir da links durch. Rechts. Ah nein! Ich habe vergessen zu schlagen. Knuddel. So. Ich würde sagen, da fülle ich einfach mal nochmal nach. Wie wir auch gesehen haben, hat sich dann so ein Panzer um uns gebildet. Ich hoffe, dass uns das vielleicht ein kleiner Vorteil wird. Also wir sollten uns nicht auf dem ausruhen, sondern wenn so eine Situation ist und ich merke, hey, ich habe wirklich jetzt nur ein Leben, ist es vielleicht recht praktisch, wenn ich dann das irgendwie plus minus kann nachfüllen kann. So, genau. Da links durch. Dann versuchen wir da noch ein paar. Ah, wir haben schon voll Seelen, dann bringt das gar nichts. Dann einmal da rein. Oh! Oh. Oi! Oh! Nice, okay, wenigstens haben wir das noch einigermaßen überlebt. Sola. Wir schauen, dass wir unsere Seele wieder einsammeln. Gehen wir unten durch. Da wartet uns nicht so allzu viele Monster und da ist auch schon unsere Seele parat. Und eigentlich nur die Taler wollen. Geh beiseite, Junge, ne? So da. Und da wären wir schon wieder. Soll ich das? Ach komm, letzter Versuch, ob wir es schaffen. So lang. Bam, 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 bam. Der Sound ist einfach episch gerade. Die Frage ist einfach, wie viele Treffer brauche ich, um den abmerzen? Okay, das haben wir gut anbekommen. Gut. Nein! Nein, nein, nein! Ach! Concentration, Concentration. Wir schaffen das, wir schaffen das. Ich glaube an uns. Gerade zwei Treffer aufs Mal. Jetzt könnten wir uns eben da in dem Panzer rein verstecken. Aber dass wir uns nicht aufheilen können, das verwundert mich. Und ich habe das Gefühl, der wird mal zu mal einfach immer schneller. Das Problem ist, er rührt auch seinen komischen Frisbee immer anders umeinander. Okay. Ich sage, ich suche da gerade nochmal. Oh Mann! Ich bin gumpet! Ich muss sagen, der Panzer hilft uns eigentlich schon einiges. Nein! Also Leutlis. Ah. Der Kampf wird mir persönlich ist er momentan eins schwierig. Ich werde mich erkunden, ob wir wirklich dort weiter gehen müssen. Aber ich würde sagen, so schauen wir uns das Ganze nach diesen drei Fails in der nächsten Folge an, wie es weitergeht. Danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat einigermaßen Spaß gemacht, mir beim zerstört werden zuschauen. Danke vielmals fürs Einschalten und bis in die nächste Folge. Und ciao!